Ja, servus Leute, ich bin's wieder, euer Olli von Kuhangriff. Wir befinden uns hier wieder im Wald. Es ist herrlichstes Wetter, es liegt sau viel Schnee, das ganze Holz ist ein bisschen nass. Das wird eine Schwierigkeit werden beim Feuer machen, aber wir kochen heute wieder eine Kleinigkeit und ob das was wird, seht ihr jetzt. Wir haben jetzt, glaube ich, insgesamt 2 Stunden unser Lager ein bisschen vorbereitet und aufgeräumt. Also hier hat es ausgeschaut wie die Sau. Ihr seht auch selber, das Holz ist jetzt nicht das beste Holz, also das ist wirklich super nass wie ein Schwamm eher. Das wird mit Sicherheit nicht brennen, aber wir werden es einfach mal versuchen. Wir haben einen Backup-Plan, hängt hier schön an unserer Werkzeugleine, einfach Holz mitgenommen von zu Hause, weil das, wie gesagt, im Winter ist immer eine Schwierigkeit mit dem Holz. Genau, wir werden jetzt einfach mal das Feuer entzünden und alles, was wir dafür tun müssen, ist eigentlich, so, das Feuer brennt. Na, ist natürlich nur Schmarrn. Wir wollen natürlich euch teilhaben lassen, gerade unseren treuesten Gast, den Tobi, und entzünden natürlich das Feuer wieder auf die klassische Art und Weise. Wir werden jetzt halt unseren Milchreis zubereiten. Ich
Bin gespannt, ob es klappt. Beim letzten Mal hatten wir ja nicht so Erfolg mit unserem Gericht, aber ich bin da sehr zuversichtlich. Für Milchreis braucht man natürlich erstmal Milch. Ja, was wird das sein? Ich glaube 500 Milliliter, circa 500 Milliliter Milch. Die kippe ich jetzt mal in den Topf. Und dann erhitzen wir die erstmal. Wenn die dann leicht köchelt, kann man unseren Milchreis dazugeben. Beim Milchreis ist auch so, ich glaube, das waren jetzt 125 Gramm Milchreis, 45 Gramm Zucker und ein Päckchen Vanillezucker. Und die Mischung, die werden wir dann einfach mal reinschmeißen, sobald die Milch ein bisschen aufgeheizt ist. So, die Milch, die ist jetzt schon erhitzt worden und jetzt werden wir einfach unseren Milchreis dazugeben. Den kippen wir da einfach rein und rühren ein bisschen um. So, und jetzt müssen wir da ständig weiter rühren. Es darf jetzt nicht mehr so heiß werden. Deswegen muss man auch immer ein bisschen aufpassen mit dem Feuer, dass man es nicht zu nahe ranhängt. Genau. Wir melden uns einfach wieder zurück, wenn er fertig ist. So, wir haben jetzt den Milchreis vom Feuer genommen und danach, also der war jetzt 20 Minuten über der Flamme bei ständigem Rühren eigentlich, damit die Milch eben nicht anbrennt. Und was noch dazugekommen ist, ist, dass wir das danach noch mal 10 Minuten ungefähr neben dem Feuer haben stehen lassen, dass ich noch mal die restliche Milch quasi in den Reis reinsaugen kann. Wir haben es jetzt schon aufgeteilt. Und ich denke, wenn man mal reinschaut, also es ist auf jeden Fall, hat sich vollgesaugt und schmeckt auch wunderbar. Also kann man nur empfehlen. Ich würde es fast noch ein bisschen länger über der Flamme lassen, also wahrscheinlich 25 Minuten oder so, je nachdem wie heiß halt euer Feuer eben ist. In der Zwischenzeit habe ich mir noch einen kleinen Kaffee schnell gemacht, so eine Fertigmischung. Und ja, jetzt werden wir das erstmal essen und dann melden wir uns später nochmal zurück. So, jetzt haben wir unseren Milchreis aufgegessen. Was wir jetzt noch machen ist, wir hatten eine Dose Ananas dabei, die lassen wir uns noch schmecken. Und
wir wollen eher die Dose eigentlich haben, weil wir jetzt noch, ihr seht es vielleicht, kommt mal mit. Wir haben hier einen sehr verletzten Baum vorgefunden und da kann man wunderbar das ganze Harz raus ernten. Außerdem ist hier hinten auch nochmal ein zweiter Baum, der eigentlich fast sogar noch stärker blutet. Und wir werden jetzt einfach in dieser Dose, in dieser Ananasdose, die brennt gerade aus auf dem Feuer, da werden wir das Harz sammeln und dann einfach mal schauen, was wir damit anstellen können. Vielleicht irgendwelche Klebstoffe oder Feuersticks. Mal schauen, seht ihr einfach. Also wir werden jetzt hier einfach ein bisschen das ganze Baumharz absammeln. Natürlich schauen, dass wir nicht zu tief kommen, dass wir den Baum nicht noch stärker verletzen. Wobei man da eigentlich schon fast davon ausgehen kann, dass er sich davon fast nicht erholen kann, denke ich. Ja, was wird da passiert sein? Ich habe keine Ahnung. Vielleicht hat der Blitz eingeschlagen. Vielleicht ist irgendwas anderes auch passiert. Oder einfach ein aggressiver Specht, der sich in irgendeine kleine verletzte Wunde schon versucht hat reinzuhacken. Macht es am besten mit einem Messer, auf welches ihr verzichten könnt. Also nicht, dass ihr das am Ende dann noch braucht. Weil das Harz lässt sich nur sehr schwer wieder entfernen vom Messer. Und schon gar nicht, wenn ihr außen seid. Das ist nicht leicht, aber das kriegen wir schon hin, dass wir da eine Menge rausholen können. Ja? Ja. Das ist eigentlich so 1A. Der da? Nee, weiter oben. Guck mal, das ist doch auch ein. Ach so, du meinst ganz so. Da, wo du gerade mit dem Netz hast. Hier. Der ist schon, der da hier. Oh, So. jetzt ist er weg. Oh. Das war eigentlich auch die Soße weiter weg. Die Soße weiter weg. Hä? Die Soße weiter weg. Warte mal. Nee, das ist immer noch das. Ja, das kriegen wir nicht weg. Meinst du, das hört jemand? Hm? Meinst du, das hört jemand, wenn man das da Ah. Vorsicht. Kommt nochmal ein Haufen. Nee, das ist nichts mehr. Das ist doch hier was. Baum. Was ist das hier eigentlich? Was ist die Kante da? Weiter hoch, du musst weiter hoch. Ja, aber ich habe keinen Bock, das nicht. Mach ich nicht, keine Sorge. Hab ich aber ausgedrückt, meine Sorgen. Genau das da hier. Ja, schau mal an. Mega, ey. Ja, okay, schneid es gleich hier rein. Ja.
Gut, dann zum nächsten. Da kriegen wir nichts mehr rausgeholt. So, noch ein Harzbrocken. Hier kannst du das selber ein. Da ist es ein wenig schwieriger, glaube ich. Ja. Oh, hier ist doch ein mega Brocken da. Oh, hier oben auch. Da ist halt wegen weiter oben. Das Ding ist, das ist halt noch sehr frisch. Noch. Schau mal an, wie weich das ist. Sein, dass das nichts war. Die 2 Bäume da. So, wir haben jetzt halt von den 2 Bäumen ein bisschen Harz eingesammelt, ihr seht. Ist ein bisschen was. Ist eine gute Ausbeute auf jeden Fall. Ihr seht es auch am Messer. Das Messer schaut danach ziemlich ramponiert aus. Also macht es am besten mit einem, welches ihr jetzt nicht noch für weitere Sachen braucht. Was wir jetzt machen, wir stellen das jetzt einfach ein bisschen in die restliche Glut, die wir noch hier haben. Und dann kann das ein bisschen vor sich hin schmelzen. Glut ist immer besser als ein offenes Feuer, weil wenn das Harz nämlich zu heiß wird und es kommt mit dem Feuer in Berührung, dann kann es anfangen zu brennen. Ist natürlich nicht so geil, weil das pustet man auch nicht so einfach aus. Genau, was ich noch mache ist, ich lege das Messer ein bisschen ins Feuer. Ihr dürft es bloß nicht so lange drin lassen. Also das soll jetzt halt nicht hier weich werden, das Messer. Und jetzt lassen wir das Harz noch ein bisschen schmilzen. So, also das Harz, das ist jetzt geschmolzen komplett. Ihr seht es vielleicht. Das ist hier richtig flüssig geworden und ja, das Schöne daran ist eigentlich, also wir lassen das jetzt heute abkühlen noch und nehmen das dann wieder mit heim. Und beim nächsten Video werden wir uns Fackeln daraus herstellen. Also falls ihr das nicht verpassen wollt, jeden Sonntag 13 Uhr kommt ein Video von uns. Noch 80% der Leute, unserer Zuschauer, sind keine Abonnenten. Also einfach mal auf Abonnieren klicken, die Glocke aktivieren, ein Like geben, kommentieren, was wir besser machen können. Und jetzt erzählt euch das einfach mal an. Ich habe den Stock jetzt hier in das heiße Wachs, in das Harz getaucht und ich muss da tatsächlich nur in die Nähe von der Flamme kommen und schon eskaliert es ein bisschen. Also es ist wirklich auch ein wunderbarer Zunder, den man verwenden kann. Falls ihr Lust drauf habt, schaltet Sonntag wieder ein. Das war von mir. Ciao. Hörst du mich? Hörst du mich? Freischütteln. So. Ja, und heute zeigen wir euch den Elefanten. Also, okay, dann mach. Los geht's. Warum nicht? Hier ist unsere Feuerstelle. Hier ist der Kleiderhaken. Hier ist ein Stock. So ein Arschlochfeuer heute, ohne Witz. Da habe ich die ganze Zeit die Scheiße in die Fresse gekriegt. Und kaum ist das Video fertig, stelle ich mich da rüber, dann zieht es da rüber.